Anitta lernt an der Leine zu laufen, nicht wahr? Ja, aber sie macht das eigentlich schon ganz toll, nicht wahr? Anitta, sag Hallo! Sie hat die Nase voller Erde. Vom Spielen mit ihren Freunden. Ja, sie ist mega hübsch. Na, Anitta, die Sonne stürmt. Okay, gehen wir woanders. Anitta, Anitta, Schatz. Genau. Wer ist da? Was guckst du? Hm? Hm. Die ist sehr ausgeglichen, findest du nicht. Die ist toll. Die ist echt toll. Die ist so lieb und brav und geduldig. Mämm. Woppa. Woppa. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.